Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschitsch und zu einem weiteren One-Pot-Pasta-Gericht. Heute habe ich etwas richtig Schweizerisches für euch. Wir machen nämlich eine One-Pot-Pasta Fondue-Style. Und was wir brauchen, das zeige ich euch jetzt. Älplermagronen-Pasta, Fondue-Käse, da habe ich einfach eine Hausmischung gekauft, die noch nicht vorbereitet ist. In Scheiben geschnittene Zwiebeln, Knoblauchzehen in Scheiben, ganz wichtig beim Fondue. Ein bisschen Speck, weil es passt. Und ein bisschen Peterli. Jetzt kommen die Flüssigkeiten dazu. Ja, hier mal ein Bouillon. Und zu einem guten Fondue gehört ein guter Weisse. Und natürlich ein Schlüdel Kirsch. Wer lieber kein Alkohol in der One-Pot-Pasta möchte, nimmt einfach Bouillon für alles. Und jetzt wird das aufgeköchelt und man muss wirklich dabei sein bei dieser One-Pot-Pasta, weil es so viel Käse dabei hat und sonst brennt das Zeug an, da müsst ihr wirklich die ganze Zeit rühren. Sehr, sehr wichtig, ne? Die One-Pot-Pasta ist fertig gegart, aber ich sage euch, in der ganzen Hütte schmeckt es einfach nach Fondue so fein. Und jetzt geht es ans Probieren. Oh, so fein. Man muss einfach wirklich gerne salzig haben, weil natürlich durch den Käse und durch den Speck wird die ganze Sache recht salzig. Aber ich liebe salzig. Und oh, ich stelle mir vor, den ganzen Tag Ski gefahren oder sonst irgendetwas und dann so einen Topf auf dem Tisch. Oh mein Gott, so gut. Und so schnell gemacht. Macht es nachher. Herrlich, wunderbar. Und ich würde sagen, bis gleich.